Die Sturmwache Wurde man halt auch ein bisschen verdient. Kleiner Spackmann. Die Sturmwache schützt nach all den Jahren immer noch ihre Königin? Klar. Immer nur Schotty-Money. Die kann ich nicht headshotten. WTF. Ich kann das abwackeln. Ich lasse das einfach abbrennen. Finde ich faszinierend. Oh, Scheiße. Sei still, Larry. Alter, Alter. Jetzt kommt es los. Ja, hoje kommt es los. V.T.F. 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 V.T.F.